So, woher kommt das Klappern am Fahrzeug, wenn ich über Kopfsteinpflaster fahre? An einem älteren Fahrzeug, wie man sieht. Das ist ein Ford LTD und ganz einfach, diese äußere Bremsbacke hier, die ist quasi ein Tausendstel Millimeter, na gut, ist doch 1 Millimeter lose. Also der Hersteller, sag ich mal, hat nicht ganz so die Fertigkeitstoleranzen von 40 Jahren beachtet. Man sieht die innere Scheibe, weiß nicht, ob man das sieht. Komischerweise, die macht nichts, das ist zu doll eingeklemmt, weil ja auch der Bremszylinder dahinter ist. Aber hier werde ich jetzt mal Hand anlegen, das ist ja kein bewegliches Teil, das soll da so bleiben. Das werde ich mal ein bisschen zusammenbiegen und dann klappert es auch beim nächsten Mal hoffentlich nicht mehr. Ne? Gucken wir mal nachher auf der anderen Seite.